So, das Schweigen der Lämmer hat ein Ende und ich schaue genau ins Vögelchen und ja, bin wieder in einem Rededrang nach einigen Wochen der Schaffenspause, unter anderem, weil ich hier einfach Hardware-Probleme hatte und immer wieder bei dem Aufnehmen, ich habe also mehrmals versucht, was aufzunehmen, Fehlermeldungen bekommen habe, dass die Festplatte zu voll sei, dies, das, Ananas. Und ich dann ja ein Stück weit demotiviert war und nicht mehr weitermachte. Das hat also jetzt ein Ende und ich sitze hier wieder und darf euch ein bisschen erzählen. Podcasten, also einfach salopp, frei daher lamentieren und einfach erzählen. Ja, ich finde auch gerade in dem Kontext, so wie ich jetzt hier sitze und ganz frei von der Leber wegspreche, passt das Thema Lockerheit gut. Und das ist eine Sache, die ich sehr gut beherrsche und kenne, aber die auch immer wieder in meiner Welt leidet und auch immer wieder verdrängt wird durch den Anspruch, professionell oder elaboriert oder sakral oder dergleichen rüberzukommen. Und dann komme ich natürlich in das Gegenteil. Also ich komme in eine Anspannung. Und wir wissen, dass aus einer Anspannung heraus nicht unbedingt viel Geschmeidiges oder eigentlich gar nichts Geschmeidiges entstehen kann. Und mein Ziel ist aber hier, eine ruhige, eine unaufgeregte und eine gerne auch entspannende Art und Weise an den Tag zu legen. Also locker zu sein. Wie locker ich mich und was lockert mich? Das fängt bei mir innerlich an, indem ich Kontakt zu mir aufnehme, zu meinem Körper, zu dem, was in mir lebt und arbeitet und pumpt und pulsiert und dröhnt und fließt und macht. Das ist nämlich ein bisschen so der Reality-Check, dass ich existiere. Das beruhigt mich schon ganz gut festzustellen, ja, ich bin noch da. I'm still here. Und dann lasse ich die angespannten Bereiche in mir eine Weile im Fokus. Ich habe häufig hier so im Brustbereich, im Solarplexusbereich Druck. Und dieser Druck ist assoziiert mit Aufregung oder Erregung über ein aktuelles Thema oder ein älteres Thema. Und wenn ich da also einsteige, indem ich mich einfach ganz darauf konzentriere und das auch nicht aus dem Auge verliere, also nicht aus dem Blick lasse, sondern wirklich da bleibe, dann darf sich das steigern, es darf wachsen und es darf dann irgendwann auch ausbrechen. Und dann kommt so ein Fließen, dann kommt so ein Prasseln, so ein vielleicht manchmal auch Explodieren zustande und es brennt ab. Und danach bin ich ruhiger und es können auch Tränen kommen, es kann auch schon mal ein Gegiggle, ein hysterisches Gelache kommen. Fakt ist, dass ich danach immer ein Stück weit lockerer bin. Emotional vor allen Dingen. Und was mir gerade noch einfällt, also was ich körperlich auch gerne mache, also die allermeisten werden progressive Muskelrelaxation kennen. Ja, das ein paar Sekunden anspannen halten und dann entspannen. Das weiß man mittlerweile, das macht was mit dem Muskeltonus, das fährt den runter und dann auch insgesamt mit dem System. Ich finde außerdem sehr effizient die TRE nach Berceli, Trauma Intention Releasing Exercises. Ihr könnt das gerne mal googeln. Ich werde auch mal in der Beschreibung Hinweise hinterlassen. Also ich mache jetzt keine Werbung. Das
ist nicht der Sinn der Sache, sondern dem bin ich begegnet auf der Reise nach innen oder auf der Reise nach Entspannung, auf der Suche nach Entspannung vor allen Dingen. Und das ist ein sehr gangbares Werkzeug, Aufgeregtheit, aber auch traumatisches, körperlich manifestiertes Material abzuarbeiten. Und Berceli hat viel geforscht, auch an Säugetieren, an Polarbären, wie diese auf Stress und auf Schock reagieren. Und es ist einfach klar, dass das Säugetier, auch der Mensch, mit einem sogenannten Tremor reagiert, also einem Zittern. Und das nennt man neurogenes Zittern. Und das ist auch eine sehr wertvolle Angelegenheit für den Körper, weil es verarbeitet so diesen Stressor. Und hat das Potenzial, auch Tieferes zu therapieren. Ich will jetzt hier keine Anweisungen geben, wie das funktioniert. Ich bin kein Therapeut und es ist natürlich auch alles nicht ohne Risiko, wenn ich jetzt da in meine traumatischen Themen eintauche und ich habe keine Unterstützung, keine Begleitung, ist das nicht ohne Gefahr auch, dass das eventuell überwältigend sein könnte. Nur ich wollte gerne teilen, was ich so mache, um mich zu lockern. Und generell, also das Sporttreiben, das mich in den Schweiß bringt, also das wirklich die Verausgabung macht. Momentan schwimme ich sehr gerne. Früher bin ich gerne laufen gegangen, ich tanze, ich habe sogar Kampfsport ausprobiert und all das hat mich also in eine Wallung gebracht und dann war der Motor so richtig am Drehen und dann war nachher mit dem Cooldown auch eine starke Beruhigung einfach da. Eine Beruhigtheit. Ja, Atemtechniken, Intervallatmung kann ich empfehlen. Das habe ich auch schon eine Weile praktiziert. Also 3 Sekunden ein, 3 Sekunden halten, 6 Sekunden aus, 3 Sekunden halten, 3 Sekunden ein, 3 Sekunden halten, 6 Sekunden aus, etc. Also immer doppelt so lange aus wie ein. Man kann aber auch ein bisschen spielen, dass man erstmal nur 4 Sekunden nimmt. Beim Gehen mache ich das immer 2 bis 3 Schritte einatmen und dann 6 bis 8 ausatmen. Ganz synchron dann letztlich zum Atem. Ja, wo wir auch dann bei der Konzentration wären und bei der Achtsamkeit, auch beides ganz wertvolle Fakultäten zum Errichten von Gelassenheit und von Entspannung. Tatsächlich auch im Stile des historischen Buddhas oder entsprechend seiner Anweisungen. Ja, das Singen, das Tanzen habe ich ja schon erwähnt. Das sind Dinge, die mich generell mit Freude erfüllen und Freude, die macht auch insgesamt fluffiger und so ein bisschen weicher und leichter. Und auch dann bin ich lockerer. Momentan geht es mir wirklich gut. Also ich sitze hier und fühle mich recht locker. Natürlich ist das immer so ein Ding, so in so eine Kamera zu schauen. Ich habe auch, glaube ich, noch nie aus so einer Nähe einen Podcast aufgenommen. Also das ist so in my face. Aber das gehört jetzt dazu. Ich bin ja dick im Game. Oder auch nicht. Bin sehr angetan von den Kommentaren und Resonanzen, die ich zuletzt bekommen habe. Und weiß, dass ich hier noch ein bisschen mehr machen könnte, also mit Effekten und vielleicht noch ein paar Sounds rein und hier so ein bisschen cutten und dies, das, aber ich will es erstmal so belassen. Und wenn es euch nichts gibt, dann habe ich Pech gehabt. Und was mich am meisten entspannt, ist vorgelesen zu bekommen abends vorm Schlafengehen. Das hat meine Mutter gemacht, als ich ein kleiner Junge war. Vielleicht deswegen. Generell so Stimme, die gleichbleibend, in einer gleichen Lautstärke, intonierend eine Geschichte erzählt oder vorliest, hat für mich, wie gesagt, was unglaublich Beruhigendes. Und ich selber lese ja auch gerne vor.
unheilbar vorleserisch. Gibt es einige Formate beim Logos Podcast, wo ich dann irgendwas vorlese oder so ein bisschen auch als Hörspiel inszeniere. Ja, und vielleicht geht da auch so ein bisschen die Reise hin, dass ich mal abends für euch was aufnehme und ihr euch dabei entspannen dürft. Ich glaube, das brauchen wir generell, aber auch in solchen Zeiten wie diesen. Umarmungen übrigens fallen mir gerade ein. Da gibt es auch Studien zu. Ich kann leider gerade keine valide wiedergeben, aber das macht auch viel mit den allermeisten Menschen. Es sei denn, man hat wirklich so eine Aversion gegen Nähe, soll es auch geben. Aber Umarmungen, auch längere Umarmungen, das mal zu halten, ja, also sich wirklich mal in den Armen zu halten, bei einer gewissen Vertrautheit. Geht jetzt nicht darum, dass ich irgendeine fremde Person so in so einen Klammergriff nehme, das wäre cringe, wie man so schön sagt, sondern am besten mit einer Person, die ich auch schon ein bisschen kenne, in eine Umarmung zu gehen, in so einen Transfer. Auch das hat was Beruhigendes, was Heimatmachendes, Schaffendes, so. Was Verbindendes. Nicht vergessen, wir sind soziale Wesen. Und auch wenn der Neoliberalismus uns oft erzählt, alles alleine schaffen zu müssen und sich selbst der Nächste zu sein, in diesem Raubtierkapitalismus, alle anderen zu übertrumpfen, Survival of the Fittest, das Game, mitzugehen, mitzuspielen, bleiben wir das, was wir sind als Menschen. Und das wird uns auch immer wieder heimsuchen, egal wie süchtig unsere Systeme und Gesellschaften geworden sind und das alles entartet ist und weit weggerückt. Das Eigentliche, das Natürliche, das Ursprüngliche. Es wird uns immer wieder heimsuchen. Egal wen. Auch die Allerreichsten. Das war jetzt schon fast so ein bisschen konspirativ zum Ende hin. Kam aus der Tiefe, aber war nicht konspirativ. Schön, dass ihr mir zugehört habt. Ich melde mich bald wieder und bedanke mich bei euch für die Aufmerksamkeit, Liebe und Vertrauen. Ciao.